Lichte ich euch auf ein paar Regeln aufmerksam machen. Erstens, die Band hat immer Recht. Bitte wiederholen. Erstens, Zweitens, sollte die mal nicht so sein, gilt die Regel Nummer 1. Und die lautet, Gut. Drittens, die Band ist immer lustig, außer wenn sie ernst ist. Ich höre, Viertens, ich werde nie jemand anderen lieben als Bela Farinroth. Fünftens, meine Seele gehört der heiligen Dreieinigkeit aus Berlin. Lauf doch mal. Sechstens, Halt's Maul und hol sie endlich auf die Bühne. Und was war das eben? Ich muss schon sehr bitten. Auch ein Ansager hat seine Ehre. Nein, so nicht. Erst bittet ihr mich um Entschuldigung. Ich kann euch nicht hören. Entschuldigung, lieber, lieber Herr Ansager. Entschuldigung, lieber und schöner Herr Ansager. Entschuldigung, lieber, schöner und witziger Herr Ansager. Begrüßen Sie mit mir die beste Band der Welt. Und hier sind Sie auf Schoen. Für dich und deine Schwester, hast du den tätowiert? No future, das war gestern, seitdem es viel passiert. Sie heißt Andrea, ihre Haare sind blau. Hier am Verkehr und du gibst es zwar nicht vor, aber sie ist eine Traumau. Mama, ist das doch wie dein Herz steht, wenn sie dich kützt? Ist das doch Wach, Mama? In meiner Lieblings, wie sie den Schmerzes, das hat so den Chor in uns Vach vor. Vor einem Gartentag vor. Ist das doch Wach, Mama? Danke. Ich glaube nicht. Früher warst du dabei.